Ich sehe, wie das stolz gen Himmel ragen, den frommen Dom, den deutscher Glaube baute. Ich höre der Glocken und der Orgellaute, dazwischen klingt's wie süße Liebesklagen. Wohl sehe ich auch, wie sie den Dom umklettern, die flinken Zwerglein, die sich dort erfrechen, das hübsche Blum- und Schnitzwerk abzubrechen. Doch mag man immerhin die Eich entblättern und sie des grünen Schmuckes rings berauben? Kommt neuer Lenz, wird sie sich neu belauben. Freskosonette an Christian Sethe. Ich tanz nicht mit. Ich räuchere nicht den Klötzen, die außen goldig sind, inwendig Sand. Ich schlag nicht ein, reicht mir ein Bub die Hand, der heimlich mir den Namen will zerfetzen. Ich beug mich nicht vor jenen hübschen Metzen, die schamlos prunken mit der eigenen Schand. Ich zieh nicht mit, wenn sich der Pöbel spannt vor Siegeswagen seiner eiteln Götzen. Ich weiß es wohl, die Eiche muss erliegen, derweil das Rohr am Bach durch schwankes Biegen in Wind und Wetter stehen bleibt nach wie vor. Doch sprich, wie weit bringt's wohl am End solch Rohr? Welch Glück! Als ein Spazierstock dient's dem Stutzer, als Kleiderklopfer dient's dem Stiefelputzer. Gib her die Larv, ich will mich jetzt maskieren in einen Lumpenkerl, damit Halunken, die prächtig in Charaktermasken prunken, nicht wähnen, ich sei einer von den ihren. Gib her gemeine Worte und Manieren, ich zeige mich in Pöbelart versunken, verleugne all die schönen Geistesfunken,